Hallo und herzlich willkommen zurück zum Let's Play Minecraft. Ja. Zuerst mal Musik anlassen. Jawohl. Ich hoffe mal, es ist nicht zu laut. Ich hoffe jetzt einfach mal nicht, ich muss auch ein bisschen Sound abschalten. Ja, was euch gerade auffällt, da ist ein neues Texturenpack drin. Captain Obvious, hä? Und zwar, warum habe ich das rein da? Ganz einfach, dieses Texture Pack, das ich vorhin nicht drin hatte, ich weiß nicht wieso, aber wenn du rumgelaufen bist, jetzt immer so blau geblitzt. Das sieht extrem geil ausgesehen, aber es hat mich gestört. Es hat einfach nicht gepasst. Und ja, ich weiß gar nicht, wie weit das wir jetzt eigentlich sind, ne? Aber ich glaube, ja, wir wollen da das Räumchen bauen, hä? Genau. Und das von der Größe hier eigentlich schon so lange. Jawohl. So, und jetzt reissen wir die ganze Scheiße ab. So, ich komme gerade frisch von der Schule, vom Turnen. Wir haben Turnen gehabt, Sport. Und da ist mir gesagt worden von meinem Lehrer, ich sei zu militärisch. Das ist mir doch auch noch nie gesagt worden, ich sei zu militärisch. Weil wir müssen, ein Kollege und ich müssen das Turnen leiten sozusagen. Unser Lehrer hat da ein bisschen, unser Turnlehrer hat da ein bisschen Geschiss gehabt. So voll intelligenter Vorschlag, so Schüler machen das Turnen, damit der selber sich nichts muss machen. Ja. Und was macht man, wenn man so Freizeit shooten tut? Man macht natürlich Fußball, so wie fast alle. Und ja, und jetzt heisst es, ich sei militärisch. Ich weiss nicht, woher das die extrem absurde Idee kommt, aber er hat das jetzt einfach gesagt, also rausgelassen. So. Ich kann selber nichts damit anfangen, aber wir nehmen es jetzt einfach mal an, hä? Gut. Ja. Das Texture Pack heisst Derinition 5. Yeah. Es ist extra so auf Roleplaying Games ausgelegt eigentlich. Yeah. Ja, so. Es sieht riesig geil aus eigentlich. Also mir gefällt's. Also wenn sie nicht wollt haben, müsst ihr es einfach schreiben. Dann wird das auch wieder rausgenommen. Aber so, ich habe es jetzt eigentlich auch nur drin, weil es so abgespackt hat. Und ich keine Lust hatte auf das eigentlich. Und ich habe nicht gewusst, wie ich das soll ändern und darum, ja. Darum. Na gut, Difficulty easy. Obwohl ich höchstens für easy zu blöd bin. Hey, ja. So. Eigentlich müsste ich ja noch Obsidian suchen, glaube ich. Habe ich überhaupt? Habe ich Obsidian? Nein. Ich glaube es einmal nicht. Oh, super. So. So, dele. Und da jetzt natürlich wieder nur Dreck. Das regt mich auf. Wieso? Ah. LOL! Also jetzt fühle ich mich diskriminationiert. Das ist mehr als nur asozial, böse Welt. Das gehe ich, glaube, nachher ein bisschen verkleiden. Ich mache den Raum trotzdem jetzt so und nachher hier zu. Zum Verzaubern sollte es eigentlich lange und dann machen wir noch etwas anderes da drin, ein bisschen Redstone, aber das kommt sowieso unten rein. Ja. Lol, wieso? Ah, ganz im Ernst, ich glaube, das liegt einfach... Es ist gleich, ich habe gesagt, das soll es nicht updaten. Ja, heute ist der 15., den ich aufnehme. Also heute ist der 15.3. Und es hat trotzdem irgendetwas runtergeladen von Minecraft.net, hä? Und ich eigentlich irgendwie fast gar nicht haben wollen. Aber ja, egal, ne? Und darum spackt es jetzt so um, weil Inventory Tweaks funktioniert nicht mehr richtig und ich hasse Updates. Ja, ich hasse es. Nein, eigentlich nicht, es kommt immer neues Zeug, aber das Update, das hier jetzt gekommen ist, nützt eigentlich nichts. Soll ich schnell etwas trinken? Ah, so. Ja, das ist ein bisschen ein Scheissdreck. Ja. So. So, jetzt gehe ich schnell raus schauen. Ich brauche Dreck, damit ich das ein bisschen verkleiden kann. Ah ja, es ist sicher gerade Nacht oder so. Gerade geworden oder so. Ah ja, voll, es wird Nacht. Da muss ich aber Dreck mitnehmen. Das ist oben in meinem Zimmer, habe ich ja noch Dreck. Ja! So. Gut. Ui. Gehen wir nochmal aufwärts. Oh. Gehen wir gut füßeln. Ah. Guten Morgen! Ah. So, habe ich mich noch zu strecken. Währenddem ich Dreck zu den Kisten ausnehme. Und ja, da oben muss ich nachher noch irgendwann etwas umbauen. Das ist der grösste Scheissdreck hier. Und hier vielleicht auch so, dass ich irgendwie die Stege da hinten nehme und ja. Halt, und da jetzt ein Bild, wo nichts nützt dort. Wieso gehe ich da eigentlich? So, jetzt ist das irgendwo auf der anderen Seite von meiner Hütte. He? Und ich habe hier die Welt eigentlich noch gar nicht so auskundschaftet, habe ich gemerkt. Vielleicht sollte ich das auch noch irgendwann machen. Hey, und wieso ist mein Waypoint weg? Ich habe doch da mal Home gesetzt. Eigentlich müsste das ja hier irgendwo sein, nicht? Ah! Ah, da! LOL! LOL! Also das ist gröbers LOL. Ich habe zuerst gedacht, ja, da grabe ich mich am gröbsten vorbei und nachher komme ich genau wieder noch so in so eine... Ah, egal. Wir lassen es jetzt einfach mal. So. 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 So, dali. Machen wir hier noch. Hier noch. So. Ich hoffe, es sieht einigermaßen natürlich aus. Ja. Ja. Jetzt bin ich runtergepflückt. Geil. So, hier noch ein bisschen in den Zimmern. So, das sieht doch ja. Ja, das kann man lassen. Jo. So, den können wir wegnehmen. Ja, das ist gut. Das lasse ich. So, jetzt gehen wir wieder rein. Und jetzt muss ich schauen, was ich für alles für Rohstoff brauche. Leder brauche ich, Zuckerrohr brauche ich. Diamanten habe ich zwei, glaube ich. Ja. Obsidian brauche ich, nicht Oblivion. Oblivion ist ein Game. Oh, und ein episch sogar. Das ist eigentlich schon easy weit weg vom Haupthaus da, das Ganze. Und vor allem, da müsste ich alles noch ausbauen da. Ah, das wird auch noch ein Gemäus. Ein Gemüse wird das auch noch hier. Da ist immer noch das Creeperloch, das es da mal gegeben hat. Schon ewig her. Und ich sollte mal etwas hindern. Döner. Ah ja, Döner. Das ist auch etwas Feines. Ah ja, was ich noch ein bisschen erzählen darüber. Im Facebook. Ich habe ja natürlich auch privat Facebook. Nein, ich adde euch nicht. Falls ihr überhaupt Facebook kennt, ich verstehe es natürlich vollkommen, wenn ihr es einen Scheissdreck findet. Und zwar ist dort ein Video auftaucht, wo sich ein alter Herr, ein älterer Herr, ein bisschen böse über die Leute aus dem Ex-Jugoslawien auslässt. Bin ich ganz ehrlich, und er lässt sich ein bisschen, also er redet ein bisschen böse, hä? Also ein bisschen sehr böse. Habe ich eigentlich Verständnis damit, wenn man sich dann angegriffen fühlt? Absolutes Verständnis eigentlich. Weil das macht man einfach nicht, das hat keinen Anstand und das ist rassistisch. Und ja, aber was mich dann aufgeregt hat, sind so Kommentare, die da unter dem Video auftaucht sind, wie zum Beispiel "Ey, Dreck Schweizer" oder so. Und da hört es dann für mich persönlich auf. Ich glaube, ich habe schon mal über das geredet. Ja, habe ich. Aber trotzdem hier nochmal, vielleicht kennt ihr das Video. Wer kennt es nicht? Ich mache jetzt einfach so viele Bücherregal, wie es geht. So, geht eh nicht mehr.